Die Urheimat unserer Setter und Pointer ist Spanien. Sie stammen dort von den weißbunten Hühnerhunden ab, die ca. 1713 nach England kamen. Der Name Setter entstand im 17. Jahrhundert von den Setting Dogs bzw. Sitting Spaniels und weist darauf hin, dass dieser Hund sich beim Wittern des Wildes beinahe hinlegt oder vorsitzt. Durch die Kreuzung mit diesen beiden entstand dann um 1800 in England der English Setter. Für den englischen Setter ist der FCI-Standard Nummer 2 festgelegt. Der englische Setter ist von mittlerer Größe mit einer klar umrissenen Silhouette. Seine Gesamterscheinung und Bewegung wirken elegant. Die Widerristhöhe beträgt beim Rüden 65 bis 68 cm, bei Hündinnen 61 bis 65 cm. Beim englischen Setter kann zwischen den Farben Schwarz-Weiß, Orange-Weiß, Zitronenfarben-Weiß, Braun-Weiß oder Tricolor gewählt werden. Das Gangwerk hat freie, anmutige Bewegungen, die den Eindruck von Schnelligkeit und Ausdauer vermitteln. Freie Bewegung aus den Sprunggelenken bewirkt den kraftvollen Schub. Der englische Setter hat einen besonders freundlichen und gutmütigen Charakter. Er ist ein aktives und kluges Tier mit einem starken Bewegungsdrang und einem ausgeprägten Jagdsinn. Tägliches Kämmen und Bürsten sind erforderlich, besonders nach dem Spaziergang, damit das Haar nicht verfilzt.